Big Bang Cinematic Percussion 2 ist, wie der Name es schon andeutet, die Percussion Library aus dem Sonnyvox Filmscore Companion. Dementsprechend findet man hier am unteren Rand auch keine Klaviatur, sondern mehrere Pads im Trommeldesign, die vom Aufbau her einer Klaviertastatur entsprechen. Allerdings, wie die anderen Libraries aus dem Filmscore Companion, hat auch Big Bang 2 am oberen Rand eine Lautstärkeanzeige, einen Button für diverse Optionen, zwei Button zum Speichern und Öffnen von Patches und einen Button für den Patch-Browser. Dieser ist in mehrere Kategorien eingeteilt, mit denen man die Patch-Auswahl eingrenzen kann. Zusätzlich zu dem ausführlichen Patch-Browser kann man auch noch mit den zwei Pfeilen zum nächsten oder vorherigen Patch wechseln. Neben einem globalen Lautstärke- und Panoramaregler gibt es rechts vier verschiedene Reiter. Die ersten beiden sind dabei für jeden Sound individuell und die letzten beiden gelten grundsätzlich für alle Sounds global, lassen sich allerdings auch auf bestimmte Sounds legen. Genaueres dazu später. Unter Amp findet man die Lautstärke und die dazugehörige Hüllkurve, das Panorama und Pitch, als auch einen Velocity-Knopf, der die Dynamik der Anschlagsstärke bestimmt. Bei den Filtereinstellungen kann man neben der Art des Filters, der Frequenz und des Gütefaktors auch mit dem Velocity-Knopf die Filterfrequenz an die Velocity binden. Der Depth-Knopf bestimmt, wie stark die Hüllkurve an die Filterfrequenz angewandt wird. Das Delay hat neben den typischen Funktionen wie Mixanteil, Feedback und Panorama individuelle Potis für den rechten und linken Kanal. Außerdem gibt es, im Gegenteil zu den anderen Libraries des Filmscore Companions, auch eine Sync-Funktion, um die Delay-Zeit der BPM anzupassen. Der EQ ist wiederum sehr simpel und besteht aus vier Bändern mit ausschließlich verstellbarem Gain. Interessant sind die Elemente auf der linken Seite des Plugins. Hat man für einen der Sounds Note Repeat aktiviert, wird dieser bei gehaltener Taste wiederholt. Über die Anzeige darüber lässt sich dabei das Tempo bestimmen. Die Intelligent Rhythm Control ist eine Art Live-Quantisierung, die dafür sorgt, dass, egal was man spielt, die Noten nur in dem eingestellten Raster wiedergegeben werden. Um das Ganze etwas realistischer wirken zu lassen, kann man mit Rechtsklick noch das IRC-Gate einstellen, welches eine gewisse Toleranz im Timing erlaubt. Big Bang 2 ist unterteilt in zwei Plug-in-Versionen, einmal als Stereo-Out und einmal als 16-Out. Benutzt man die Variante mit 16 Outputs, also 8 Stereo-Outs, kann man im Output-Feld auswählen, auf welchen Kanal das Signal rausgeschickt werden soll. Die FX-Out stehen für 8 individuelle Effektbänke, die man den Outputs zuweisen kann. Schickt man zum Beispiel einen Sound auf Kanal 2 raus und verändert das Delay, während FX-Out 2 ausgewählt ist, betrifft dieses Delay nur das, was auf Output 2 rausgeht. Eigentlich würde ich darüber hinwegsehen, dass diese Funktionsweise etwas umständlich ist, doch da es so gut wie unmöglich ist, die gewünschten Zahlen in den Feldern einzustellen und man diese nur mit der Maus verändern kann, bringt einen das schnell zur Verzweiflung. Zum Glück ändert sich die Zahl des momentan aktiven Pads automatisch, je nachdem, welches man zuletzt angeklickt hat. Will man mal nicht nur das momentane Pad bearbeiten, sondern alle auf einmal, kann man den Button Edit All Pads aktivieren.
Die Learn-Funktion erlaubt es, genau wie bei den anderen Libraries, schnell und einfach eine Funktion des Plugins mit einem MIDI-Controller zu verlinken. Dazu einfach eine der Plugin-Funktionen verwenden und anschließend den gewünschten Regler des MIDI-Controllers benutzen.